ein altes Hufeisen. Ich habe noch nie geschmiedet. Los geht's. Und zuerst machen wir das Ding hier sauber. Und was soll es denn werden am Ende? Wir schmieden natürlich jetzt ein Messer. Was sonst? Wollen wir mal gucken, was dabei rauskommt. Niemals ohne Schutz. So, jetzt ist es natürlich schwierig, das Ding hier reinzuschmeißen und wieder rauszuholen. Deshalb schmeiße ich da mal eben schnell noch was rein. Wollen wir mal gucken, was so passiert. Das kann jetzt ja auch völlig schief gehen. Ey, aber mir geht es jetzt darum, einfach mal ein Stück Eisen zu klopfen. Ne? Kleiner, groß. Zange wäre toll, ne? Mit dem Auskommen aus der Hand. So sieht der Apparat jetzt aus. So, dann wollen wir mal gucken, ob wir das Ding hier jetzt irgendwie in Form kriegen. Ein Räubermesser, würde ich sagen. Ne? Heiß, heiß, heiß.
Und am Ende ist das Ergebnis. Die Beschichtung, meine Altöl-Einbrennbeschichtung hat nicht so gut gehalten, aber klar, natürlich, schön ist was anderes. Aber es ist ein Messer und es ist mein erster Versuch. Also, seid nachsichtig. Mal eben ein kleines Nachmittagsprojekt. Wir schmieden ein Messer aus einem alten Hufeisen. Abgeschlossen.